Alleine. Das Wort steckt zwar im Namen, aber Solo-Jazz bedeutet viel mehr als nur alleine zu tanzen. Dig, man, there goes Mac the Knife. Natürlich ist es während der Pandemie praktisch. Ich brauche keinen Partner und kann einfach zu Hause üben. Aber das ist nicht das Gleiche, wie bei einem Konzert inmitten von tanzenden und fröhlichen Menschen zu stehen. Solo-Jazz ist wie alle Swing-Tänze ein gemeinschaftlicher Tanz. Die besten Ideen kommen, wenn man zusammen mit anderen improvisiert. Ein Move gefällt mir, dann übernehme ich ihn einfach und mache etwas Neues daraus. Das schafft so eine Verbundenheit. Und manchmal kommen uns Menschen, die wir nur oberflächlich oder gar nicht kennen, plötzlich vertraut vor. Oh, the shark has pretty teeth, dear. And he shows them a pearly white. Just a jack. Dass sich das Tanzen ins Internet verlagert hat, hat auch sein Gutes. Auf einmal haben wir im Internet Zugang zu allen möglichen Kursen internationaler Tänzer, die wir sonst nur auf Festivals erleben. Aber nicht alle in der Karlsruher Swing-Tanz-Szene belegen gern Online-Kurse. Denn ja, das verbindet mit dem Tanz, aber eben nicht mit den Menschen. Die Gemeinschaft fehlt und diese Vorfreude, wenn man zum Swing fährt und schon von weitem die gedämpfte Musik nach außen dringen hört. Sunday morning even lies a body oozing life. Das Swing-Tanzen, und dazu gehört auch Solo-Jazz, ist Ende der 20er Jahre in Harlem in New York entstanden. Zu der Zeit hat man das Tanzen nicht beigebracht bekommen. Man hat es sich abgeschaut und viel experimentiert. So entstand ein unglaublich spontaner und kreativer Tanz. Es gibt traditionelle Moves oder Schrittfolgen, aber unendliche Möglichkeiten, sie zu kombinieren und zu variieren, den Stil zu verändern. Mehr noch als beim Paartanz drückt sich beim Solo-Jazz die eigene Persönlichkeit aus. Look at here, Louis Miller disappeared, dear. Swing oder Solo-Jazz lebt sehr stark von der Musik und dem Rhythmus. Wir tragen den Rhythmus ständig in uns. Wir können bestimmte Schläge oder Instrumente betonen, dem Rhythmus folgen oder ihn durchbrechen. Dadurch sind wir selbst Teil der Band und gestalten die Musik mit. Beim Swing ist alles erlaubt. Und so kann bei jedem Tanz etwas Neues entstehen. Deswegen fühlt sich Solo-Jazz-Tanzen so frei an. Diese Freiheit kann einen manchmal überfordern, aber an guten Tagen kann sie beflügeln. Selbst wenn es nur zu Hause ist. Alleine.